Hallo und herzlich willkommen zu einer brandneuen Folge Trouble in Terrorist Town mit eurem Manulu. Heute mit dabei ist der Saramu. Hoi, Saramu. Hallo. Der Flubi. Hallo. Der Tag krank Horni. Hoi, Horni. Grüezi, ja. Guten Tag. Der Samaki. Sauhund, Saramo, du Sauhund. Der Trollkönig. Alle am Husten, am Reden. Der Didi und der Rocca von den Green Games Jungs. Hallo. Und der Spanksy. Guru. Banksy. Guten Tag. Wir spielen wieder mal Digel, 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 digel. Ich bin wieder mal unschuldig. Stimmt ja gar nicht. Didi Du bei bist mir. Traitor. Das stimmt gar nicht. Oh. Nein, Stimmt stimmt ja doch nicht. wohl. Nein. Fang auch weg da. Ah, ich seh der Didi. Mimi. Der ist wieder im Seich machen. Fang auch weg. Ist er? Bum, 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 bum. Oh shit! Schiesserei! Ah, nein, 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 nein. Was ist da los? Der Didi, Wieso ist brennt das, sie? Salomo? Der Didi ist das gewesen. Wieso? Da Was, null wie? steht da dazwischen. Passt auf. Ah, da ist noch. Hilfe, ich bin geschossen, ich bin geschossen. Ja, ich bin auf mich hat eine Brandgranate geschmissen. Samakin ist. Wer hat jetzt da geschossen? Der Didi ist es gewesen. Also, Makin ist einfach mal ein Traitor gewesen. gewesen. Ah, es sind drei Traitors, ja, wir sind neun Leute. Ah, Nulo, du bist woanders. Verstecken wir jetzt. Ja, Ich hab das bei Spanky Brandgranate. gemacht, hat mich alle gehört, du, ich bin Detective. Hallo. Spanky, ja, wow. Okay, Thomas, zwei, du bist auch Traitor. zwei Traitors sind schon weg. Du, Sarah. Nice, Jungs. Einfach noch ein Traitor, hä? Nur noch einer. Didi Es ist der weg, Didi. weg. Nein, ich bin's nicht. Kille den. So soll's der hat Didi gerade sein. einen Igel gehabt und ist hinter mir gestanden. Ich glaube es wirklich nicht, dass er es ist. Doch, Mann, er ist ja nachher gerade abgehauen, wo Wie wir du alle ins Feuer reingelaufen bist. Ja, wie du Ah, so ein wenn ich ins Feuer reinlaufe, haust du ab. Macht Sinn. Hoppla. Haben wir noch einen Detective? Horni? Es ist der Saramo. Saramo ist es. Er hat das War nicht mich wahr. geschossen, hat nicht getroffen. Das ist Bin nicht Didi. ich. Okay, wo ist er? Wo ist er? Saramo, ich bin hure low. Er Wo ist ist er, wo ist unten im Schacht, Anulu, wo wir uns vorher gesehen haben. Okay. Hinter mir, wo du mich siehst, hinter mir. Ah, so der gerade aussieht, Didi. Wer ist das? Ah, Didi. Ich bin 8 live, Didi. Also ich bin so gut wie tot, wenn er mich sieht. Jetzt daher rechts durch ist er gewesen. Er ist nicht mehr rum. Dort beim Smoke. Jemand schiesst da. Warte, ich tu schnell. Ich hab Pre-Fire gemacht. Briefeier. Wer hat gerade den Rock angelegt? Mit dem Rocker. Nice, Anolo, danke. Ah, nein. Ich hab nichts gesehen, Mann. Hey, auch nicht, Mann. Irgendwie haben einen komischen. Das Spanky, das war doch ein bisschen schon 8 gewesen von dir. Hey, am Kopf, Dami hat mit in Grind hat er einen Headshot gegeben, Mann. Und du Was bist ich auch nicht verletzt, Mann. nicht Komm her, getroffen, Mann. das ist ein bisschen schade. Didi ist, er hat mir eine Feuergranate angeworfen, Ja. ja. Ich reinlaufe. Hey, ist er nachher schon? Ja, aber was? Weil du, ich genau gewusst, du willst mich nachher abknallen. Letzte Runde mit einer billigeren Gun habe ich einmal Headshot gegeben, der ist sofort gestorben, oder? Du kannst Schleichwerbung machen. Aber mit dem Ich kann nur Sniper, 8 Mann. Live, ey. Und der Josh. Wie viel Leben hast du noch? Zum Glück hat der Saramo nicht sogar geschossen. Ja, ich hab nichts mehr gesehen. Es ist Ja, so weißt du, scheisse Stefan- gewesen. Ja, Sarah, ich hab noch 5 Leben Ich gehabt. Mann. hab's mir gesagt, sind weißt alle du, ich hab Ohren einfach schwach nicht gewesen. getroffen. Ja, das habe ich gemerkt. Ja, ich hab gedacht, Schon ich kann lange jetzt nicht mehr gehört, da hat er gespielt. einen einfach holen, aber aus dem ist halt nicht dort, gell? Ja, der andere hat auch gedacht, er könnte sich einfach plötzlich nach einer Minute sein, bin ich schon allein gewesen. Ich dachte, Nein, «Oh, was Didi, ist da nein, los?» Didi, nein. Hurli! Didi, nein. Didi, bitte nicht. Didi, ich will nicht. Detective, Didi. bleib da. Er hat das. Oh. Okay. Ah, scheiße, so ein Schacht, ey. Einer ist tot. Einer ist schon tot. Wer ist das? Das verarschen, Mann. Hallo Flabby. Beim Regal irgendwo. Hey, Hey, der Flabby Sarah, verfolgt Mo. mich. Flabby verfolgt weg. mich. Hilfe. Hoi Spanky, wie geht's? Hoi. Gut, gut. Saramo? Wer ist das? Der Rock. Der Rocker ist vor meinen Augen verschossen worden. Oh, Wo bist shit. du? Im Schacht drin. Da, Okay. da, der Hurni ist es. Der Hurni! Der Er hat Hurni. gerade den Rocker verschossen. Und jetzt ist er mit dem Schachtaufzug gegen oben. Oh, ich bin am Da, Arsch. Schacht, da bist du! Ich habe ihn, ich habe ihn, ich habe ihn. Der Flubi ist bei mir, ich Nein. bin hure lau. Lubi, Nein! Oh, auf mich Oh, wird geschossen. Hoi, Teko. Ah, ich weiss, wer es ist. Nein! Hat das der Sarah Mutter Spanky umgelassen? Ja! Der Stefan ist es. Der Sarah. Der Horni war in diesem blöden Schacht drin gewesen, dann plötzlich kommt einer oben an und ich gemeint, das sei immer noch der Horni, aber es war das Banky gewesen. Bitter, Ja. hä? Ist wirklich bitter. Was hat Ich komme, passiert? Horni. Ist also schon gut. Ah, ist wirklich Leichtes bitter, Sarah Verdächtig. Mu, hä? Ist wirklich bitter, dass die so tüpft, hä? Ist wirklich bitter. Ah, Didi, kannst du nichts mehr sagen am Anfang, Irgendetwas hä? nervt mich da. Ist fertig gewesen, Didi, hä? Legst du dich jetzt mega auf, ich weiss. Kannst du mal denen sagen? Aber ich genieße es jetzt gerade ein bisschen mehr. Ah, kein Ton vom Didi, ich kann nicht kontern. Oh ja, Didi, bist so hörst du es? fies. Hörst du es, Didi? Ah, das sind genießende Wörter. Das richtige Oh, da. Riesenlächeln auf der Stockzähne. Der Huni. Oh! Ah! Der Huni ist es. Wer geschossen? Hey! Ups. Weißt du es? Ich habe ihn getötet. Und der Flubi ist auch noch da. Flubi kann ihn bestätigen. Ich habe noch Wer? keinen Mensch Ja, gesehen. ja. Ich habe noch 8 HP, der Flubi ist Ja, bei er mir. war Traitor gewesen. Ja, sicher ist er Traitor gewesen, er hat mich auch abgeknallt. Aber ich traue dir irgendwie nicht so ganz. Dir auch nicht, obwohl du gerade einen Traitor Aber gekillt hast. ich bin ja abgeknallt worden von ihm, ich kann sie ja gar nicht sein. Sicher. Pass auf Anulu auf und der Gelb, Hallo. der zielt auf mich. Ja, ich muss mal Namen schauen. Ja, du bist auch ein bisschen Namen schauen. Plötzlich kommt der Schuss. Nein! Verdammt! Schuss ist gekommen. Doch einfach! Aber Du, du. Merci für die Sprachnachricht. Du sagst, im Schacht, ich bin im Schacht, denke ich, yes! Aber warte mal Schau schnell. rauf, Kommt seh einen oben, schießt auf mich, Hallo. denke ich, ja, das ist er. Was ist Schon schon wieder tot. Das ist eigentlich schon blöd gewesen von Ja, mir. wir jetzt nicht dort. Der hat immer Lustig drei ist ja- Trader, hä? Ich sage, er kommt jetzt mit dem Schacht gerade rauf und du dann so, ja, ich sehe ihn. Dann kommt einer, dann kommt wieder Ja, einer danke, ich runter, hab dich gesehen, Mann! Und zwar zu oberst im Schacht. dann Nein, ich bin zu unterst gewesen. Nein, Toni, sicher was hast nicht, du ich hab gemacht? die oben noch mehr Ich gesehen. wollte nur mal Nee, die das kann Anmerkung nicht machen, ich habe vorhin Ich eine Sprache schwöre, ich habe nach oben bekommen. geschossen. Und ich bin von oben verschossen worden. Es Ja, ist nicht so und- ein Teletubby, ja, hat mir da ist der Horni angerufen, da hat irgendetwas oben gewesen. geholt. Nein, aber es ist gestanden, du hast mich verschossen. Ja, eben, wo du Nein. unten bist gewesen. Ich hab Wir gedacht, sollten das den ist der Horni, der Teletubby wieder runterkommt. Ja, der Teletubby hat gesagt, ich werde jetzt nur noch sterben. Das Ich ist so nicht gut. das gemeint. Wer ist denn der Teletubby? Ich Ich bin weiß mit nicht, dem welcher. Flubi, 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 Hey, Flubi, weißt- Flubi, Flubi. Dann will ich ab und zu nicht auf und wenn ich Sommer, auf will, dann Sommer, geht's so Sommer, langsam. Sommer, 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 Sommer. Aber Didi, Ja, du bist auch ein bisschen so, Mann. Gell, du hast Hey, sicher Didi. die Ja, was Golden ist das? Didi Der gekauft. Rocka ist bei mir. Gell, Didi, du hast Golden Und Apple noch gekauft. sieht alles Didi. gut aus. Nein. Ja, die Doch will am checken. Ende. Didi, Ich geh weg. gang weg von mir. Hey, Didi ist es, 100 Pro. 100 Pro, Didi ist es. Ja, Wieso fliege ich wieder Didi ist rauf? es. Lass mich runter! Karma. Flieg mal runter! Karma. Karma. Fliegen? Ich will rauf. Oh. Ah, das sind jetzt alle, alles nee. klar. Wo ist der Hurni hin? Hoi. Ist da Hallo, hinten ist der weggelaufen. Hurni gerade bei dir vorbei? Jo. Okay, merci. Du verratest du mich, Anulu? Didi ist So, ich habe ihn stillgelegt. Oh! Warte schnell, Anu! Cool bleiben zuerst mal. Da schießt Hallo? etwas. Okay, das ist sexy. Nein, Anu, mach's nicht! Was machst du nicht? Ich knall der Didi ab, er hat den Horni umgelassen. Oh. Der Horni ist Lass unschuldig. mich alle in Ruhe! Er ist jetzt gestorben. Didi war innocent gewesen. Mann. Jemand ist gestorben bei euch. Ja, da liegen zwei Leichen. Hey, dreh dich um, ich will Anulu nicht selber confirmen, wenn du da mich anschaust. Ich traue dir nicht. Wir Ja, schauen nur von gesagt, oben alle ich zu, soll Mann. Okay, ich bin weg. Was wir schauen von oben, das sind alles Traitors. Auf den kann ich Detective, nicht mehr. der Nein, Detective einfach steht hinter uns, Mann. nicht. Hä? Hey! Hm? Was ist das für ein Schuss gewesen? Irgendein Sniper? Bitte mir. Labi, wieso Saramo. bist du so angeschossen? Irgendjemand hat mich von hinten angeschossen. Sicher, dass nicht da jemand ist verschossen und er sich Nein. hat gewehrt. Ganz sicher. Also ja, irgendjemand hat gesagt, ich soll den Didi killen. Oh, Didi. Lupi tut. Wow. Hey, hey. okay. Was ist das gewesen? Was? Ist schon ein Traitor tot. Ah ja. Ah. Schön. Und? Alles ruhig da unten. Banky? Lupi? Wo bist du? Hallo? Ah, da bist du. Hallo? Hi. Hallo? Ich Hi. weiß, dass du Traitor bist. Wieso schiessest du Ah, ich meine, Der drückt doch ab, um Himmels Willen. Ja, der Horni. Scheiße. Hey, ich hab saubere Schüsse gemacht. Und dann der Detective Weißt du, Shit, ich bin nur auf 600 Karma. Weißt du, der Anulu schießt da im Zeug um wieder Behinderte. Ah, ist das geil gewesen. Okay, Das Horni, ich ist muss gut. hören, dich zu töten. Das Du bringt mir hättest so viel den Trolley Minus. sollen sehen, Mann. Ich schiesse ihn Ja, der Didi hat unschuldig umgeladen. Der Didi, das ist... Ja, da habe ich noch voll geschossen. Didi hat, glaube ich, das Spielprinzip noch nicht verstanden. Du musst Traitor abschießen, die Sie Innocent. ist verstanden, kill den Horni. Das war mein Spiel gewesen, die Runde. Hure Deagle ist hure OP, Mann. Ja. Saramu, das nennt man einen 360 No-Scope. Ja, der andere ist schiessen ihn Deagle von ist hinten mit hure der Pumpgun stark. ab. Er dreht Ja, sich ich um hab und vorher gibt einen ihm mit dem der Karren Scope gesehen, aber Handy, schnell Mann. Headshot und bin weitergegangen. Nein, der ist nicht Nice. Ich Der habe beim vorher, Fahren. Da ich hab vorher eine gute Waffe Oh. gefunden. Der ist ja nachher nur noch einer gewesen. Ja, der ist der beim Karren Das ist war noch wirklich nicht schön draufgelaufen. gewesen von dir. Der ist ein Stückchen rauf und ist noch zum Spank hergelaufen. What? Der ist nicht getroffen, nein, der ist nicht getroffen. Okay. Hey Stefan, Das war der Lubi gewesen. Hey, Bro. Hä? Saramu, ich sage, du bist Traitor. Hat bei mir voll anders Oh, ausgesehen. Sarah muss immer Traitor. Ja, Das ich fängst hätte du schon an, sagen, der Didi ist hinter Uni, mir. weg. Aber es ist nicht so. Ja, du kommst mit und sagst mir, ich soll weggehen. Du bist doch klar. Hui! Nein, Hab nein, Feuer der Didi. gerührt. Jetzt Nein, stalk ich dich dafür, siehst du? Ich hab Feuer gerührt, pass auf. Hey, Didi. Ah, nein, ist gar Bitte, nicht Bro, Danke, bist dass nicht du schon mich wieder. gewarnt hast. Ah, Was? Didi ist gegangen. Wie kann man dir den Schacht? Jetzt habe ich riesen Glück Ah, okay. gehabt. Hab nicht gesagt. Holy fuck. Oh, der Didi ist bei mir, gell, wenn ich sterbe. Nur, dass ich es gesagt Ja, habe. der Didi hat mich vorhin nicht weggemacht, vorhin. Oh, der Didi will mich abschießen, das sehe ich. Ah! Der Didi ist es, der Didi ist es, er ist tot. Hey, der hast du verdammt versagt. Sag nur so Der zum ist jetzt Sagen. ja hure schnell tot gewesen. Das ist ja rein. Aber weißt du, Hä? er ist ein Inni und Da schießt lädt die mich. Zimmer. Ich begreife es nicht. Zusammen. Taletti. Boah, da sind wir jetzt gerade ein bisschen zu viel Leute. Ich schaue Hey, das Ganze ja, hey, jetzt ja, sicher das sind im eindeutig Entfernung. Stalk mir einfach gerade. Hey, Didi, den du Hund musst dann Ah, du willst nicht mir einfach alle nachlaufen? abknallen. Ja, einfach so. Zum Spass, oder was? Kann Ja, jemand schnell Ich glaub, du hast Lol. Didi umgeladen. Hä? Nein! Ich hab, siehst du, ich hab nicht volles Leben. Er hat Lol. nicht an mich angeschossen. Lol. Nie geschossen. Hör am Massaker habe ich da gehört. Hallo? Wo ist Spanky? Hast du geschossen? Ich bin da auf dem Feld gestanden. Jawohl. Ja, ich bin irgendwie im Schacht gefangen. Hilft mir Hey, irgendjemand? Stefan. Aha. Ich sehe es schon. Was hast du da für eine Waffe, hä? Hey, ja, da, die haben Das ist der Honi, Honi ist es. Was ist? Oh, der Horni. Wo ist Wo ist Ich bin nichts. Mal, Ich bin er ist nix. es. Ich traue am Call. Wieso glaubt ihr nicht gegen den anderen? Ich wäre auch nicht jetzt angeschossen. Ja, weil der Spanky ist tot, das wäre der Einzige, den ich nicht Nein, ich bin doch nicht Ah, tot, Mann. Der Ich bin tot, Mann. Didi, nein, ich meine den Didi, meine ich, weißt du? Unconfirmed. Didi? Oh, da ist ein Toter. Der Detektiv soll da hinkommen. Der Robba Ja, hat das letztes. Ja, der Horni Ich habe ist noch, es. ich hab noch Ja, gar nicht ja, jemanden gesehen, gegen Mann. ging mir die Schuld. Ja, du bist der Letzte, der den Rocca gesehen hat. Und er Ja, hat der der Anulu Rocca noch steht gesagt, du da. bist es. Ah, der Rock hast einfach Risikoverlust. Ah, okay. Der Horni ist es. Ist das ein Safe? Sorry. Call? Nein, Der es Horni. ist nicht safe. Saramu! Ja, Wieso sorry. schießt du auf mich? Ja, wo Hey, ich Angst Ey, hab ist der bekommen, Horni safe? Ich muss es jetzt wissen. Nein, Huni Wieso? ist nicht safe. Wieso Oh, nicht der kann Horni. ich? Der Horni ist Ja, es, der Horni ist Die haben es. jetzt gerade angeschaut, du. Ja, aber die dort vorne, die Ich bin's nicht. confirmed Du ist. bist innocent. Du bist doch Trade Da, gewesen hinter vorhin. dir. Ich bin da, ich. Ich bin erst gerade um eine Ecke gekommen, Mann. Flippi, Flippi, Fluppi, Papa. Fluppi. Was, komm. was? Ja, Komm das zu ist mir. schon der Horni. Und das ist etwas für dich. Kannst du das überhaupt aufnehmen? Ich bin Ja, fast das tot. denke ich. Danke. Ah, schau da. Das ist Teamwork. Oh Mann. Ah. Also, ey, Tut mir so leid, Saramu. Ja, Aber es ja, ist ja, einfach, ich muss das schauen, um die das rumpassiert. Roleplay ist einfach zu schön gewesen, Mann. Warte, ich habe nicht verstanden. Es ist zu viel, was Drei geredet wurde. Leute sagen Hurni. Drei Leute! Ist es der Hurni? Aber ey, So, du bist so Ja, ein es ist halt schon. Ding, scheiß Incident. Du, ich gegen geschossen. Also, Didi hat geschossen, Didi hat geschossen. Ja, das ist mir nicht angeschossen. Das Das langt ist nicht von mir gewesen. Ich hab mir noch so gedacht, wie Ich habe kannst du die Leichen nicht gesehen haben, weißt du? Hey, aber hey, ich schwör, Disco ich macht schwör, keinen die habe ich Schaden. wirklich nicht gesehen. Keine Ahnung. Ich habe nur die Trolley gesehen, dann identifiziert und dann hast du mich gerade verschossen. Oh, Und dann Mann, habe ich Ich hätte Mein Schauspiel nicht vertrauen. So, letzte Runde. Ja. Ich hätte nicht Einmal sollen Traitor vertrauen, du gewesen, Sack. gegeben. Ah, ist das Oh, schön. Didi, eigentlich kann ich dich wollen, aber irgendwann ist mir zuvor gekommen. Ja, sauber. Weißt du? Jemand hat den Itz auf uns geworfen, hast du Didi geschossen, knallt ja. Echt so. Ich denke mir, what the fuck. Weißt du, Didi, ich hab am Anfang gedacht, ob ich dir zu hätte ich nicht drücken. Dann hab ich gesagt, nein, ich lasse jetzt noch ein bisschen zappeln. PKU. Komm weg, Saramu. weg. Hey! Ah, da wird schon Wieder geschossen. Horni Der Horni ist tot. Ja, schönen Tag miteinander. Ronny, du bist so nah, du bist sicher das Letzte. Nein. Ich will sicher Was, mal der Horni sagen, ist du bist tot? das Letzte. Didi hat Ja, Angst. geschossen, Pass Mann. auf, Achtung. Hui. Oh, hallo. Hallo. Warum geht Hä, mich wieso? Hat ihn angeschossen. Hey, Da oben Hey. ist jemand gestorben gerade. Ich bin auch zu schwer für den Schacht. Zum Assi. Didi, Von wo? wieso hast du jetzt einen Horn Der ist geschossen? gesniped worden. Didi ist verschossen worden vom... Nein, das Banky ist Detective. Da, irgendjemand muss da im Regal drin sein. Mhm, ich habe mich Wenn vorher jemand. auch angeschossen. Wo Was, ist tot? Banky? Ah, Dranulu, was machst du? Oh, du, ich glaube, das, Hallo. ich glaub, das Sniper ist... Nein, aber aus dem, oh, von dem Winkel aus hättest du noch können... Da kommen wir da immer noch nicht raus. Hey, schau Ah. mich nicht krumm Mal. an, Lulu, ich sage dir. Da Ich glaub, Martin. Flupsi. Da Ich glaub- Ken. Ich glaube, Dranulu hat ihn verschossen, der Didi. Es ist sicher Ich der habe Lulu. kein Mensch erschossen, ich habe noch ein volles Magazin. Das sehen wir ja Muss- nicht, oder? Entweder von da Ich hab die oben Waffe oder aus dem Regal. Saramu. Mhm. Was? Der Saramu wollte einfach die Schuld von ihm ablenken. Nein, Ich hab ja Saramu so kann aus. sexy sein, er ist vor Nee. mir gelaufen. Ja, der Ah. Trolley hat es ja gesehen, wie vor mir gerade jemand verreckt ist. Also, wie der Didi verreckt ist. Ich frage mich nur, in welchem Winkel? Könnte man schon von... Hä? Hey, wie komme ich? Ah, da. Ey, ist der Sarum jetzt gerade verschossen worden? Oder was? Irgendwie ist es so ruhig, irgendwie habe ich das Gefühl, es sind mehrere Leute tot. Kann das sein? Oh ja, der Sarum fehlt, Mann. Wer ist da Trolli. davor? Wer ist da Trolli. davor? Das ist der Sarum, der verschossen worden ist, glaub Hä? Aber von wo? ich. Du wahrscheinlich von der Dunde, weil er über die Kante geschaut hat, Mann. Nicht vor, der Sommerkind dort unten gewesen? Der Nein, Sarum der ist Anulu tot. ist da. Ich habe nur Angst vor dem, ich tu mich verstecken. Oh, das ist der Didi, der ist schon bestätigt. Also Fakt ist, es gibt immer noch drei Traders, gell? Was, wir haben noch gar keinen Trader. Also mit Ich glaub anderen nicht. Worten, Also, warte mal. Trolli. Nein, der Trolley ist bei mir gewesen, die ganze Zeit, der ist safer als gut. safe. Hey, also, sonst ist der Herz. Also ich bin die ganze Zeit Ja, ich habe nur einen scheiß Tiegel. Das ist so ein Jetzt Verräter nicht wie ich wirklich vor, irgendein fieser Mann. Merkt ihr das? Ah, da unten liegt mal eine Waffe. Warte mal, jetzt muss ich mal rechnen. Tüp, tüp, tüp. Im Grunde genommen könnte ich mir jetzt einfach alle umlassen. Nein. Einer ist überzählig von euch. Ein von euch ist nur unschuldig. Also der Trolley habe ich jetzt mal ausgenommen von dem. Der rechnet jetzt einfach mal so unschuldig. Obwohl. Ja, also schau, dann geht sie auf, dann verschiessen wir einfach den Rest, der noch ist, und dann haben wir gewonnen. Ja, aber nein. Einmal eins, Also, ich bin's zwei, nicht. drei, vier, fünf. Ich noch fünf. Abzüglich Hallo. dir sind Ja, es also. vier, aber sie drei, also das heisst, das ist einer zu viel. Also leben noch alle drei. Ja. Und einer ist unschuldig. Ja. Ja, dann haben wir halt Baba, den schon Baba, wieder gang, Anu, gang weg. Nein, der Anu ist! Der Anu ist! Er hat das Hey, wieso habe ich jetzt die nicht bereicht? Das gibt's doch gar nicht. Komm doch her! Hey. Nein, gang weg. Wow, what the fuck? Oh! Okay. Danke, Alles lebst du noch? vibriert. Ah, das denke ich nicht. Der Rest von euch? Will ich nicht sagen, aber wer lebt noch? Ah, fuck. Komm daher. Ey, das gibt's doch nicht, Mann. Ein Noob-Battle oder was? Nein, so nicht. Das ist ein Pussyfight. Nice, Trolli. Das hat mich schwer an Battlefield Friends erinnert. Nein, Ja, Rocca, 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 Rocca. Ich wollte immer noch eins zitieren. Hey, die So, das war's schon wieder mit der Folge Trouble in Terrorist Town. Merci vielmals fürs Zuschauen. Ich hoffe, ihr schaut beim nächsten Mal wieder bei. Und lasst bei allen einen Daumen hoch da. Ciao, ciao, bis zum nächsten Mal. Yes! Zusammen. 3 ist meine Glückszahl.